Hallo Leute, willkommen zurück beim Ascari Adventskalender 2019. Gestern im Türchen Nummer 4 hatten wir ja zwei Anti-Tangle Booms in einer kleineren Variante. Schauen wir mal, was wir heute in Nummer 5, was sich in Nummer 5 verbirgt. Aha. Blech, auf alle Fälle Blech. Ein schöner Blinker. Im Barsch-Design. Für Hecht. Vielleicht für größere Barsche. Ja, das ist wieder was für mich. Ich stehe ja mehr auf so Wobbler, Blinker, Spinner. Toll. Na dann, bis morgen.